Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute geht es ums Wasser und was wir von ihm lernen können. Vielleicht hast du schon mal ein Flüssli beobachtet. Das fließt einfach dort durch, wo es will, so schnell wie es will. Das Wasser ist frei und wir sind es auch. Also, dann mach's dir doch jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo in deiner Nähe eine Türe siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Drück jetzt die Türfalle ab und gang durch deine Türen durch. Und schon bist du da, im schönsten Land, das es gibt, im Schlummerland. Das Schlummerland ist ein wunderbares Land. Ein Land, wo alle Tiere und alle Bäume, Gebüsche und Blumen friedlich zusammenleben. Auch das schmälste Flüssli und der tiefste See, die höchsten Berge und das kleinste Kieselsteinli helfen mit, dass es Tag und Nacht schön ist im Schlummerland. Und auch die Sonne, der Regen, der Wind und die Erde machen, dass im Schlummerland ein ewiger, tiefer Frieden herrscht. Menschen gibt es bis heute keine im Schlummerland. Einmal nicht so Menschen, wie wir sie kennen. Und doch gibt es Wesen, die uns ähnlich sind. Die Wesen, die sagen sich Muns. Es sind kleine, haarige Geschöpfe, die sehr gerne lachen, auch wenn man das unter ihrem zottigen, farbigen Fell manchmal gar nicht so gut sieht. Aber ihre runden Knopfaugen strahlen dann voller Freude und Zufriedenheit. Und es ist fast, als würden daraus Funken sprühen. Die Muns sind aber auch sehr gemütliche Wesen, die viel und gern schlafen. Also eigentlich ist Schlafen sogar so etwas wie ihre Lieblingsbeschäftigung. Einer von diesen Muns heisst Flick. Der Flick ist bei den Muns einer der Jüngeren, auch wenn man bei ihnen gar nicht so genau weiss, wer wie alt ist. So etwas wie einen Geburtstag haben die Muns nämlich nicht. Wenn sie Lust auf ein Fest haben, dann laden sie einfach ein paar Freundinnen und Freunde ein und feiern und tanzen und spielen, bis alle so müde sind, dass sie sich aneinander kuscheln, zudecken und im weichen Moos miteinander einschlafen. Oder wenn ein Muns Lust hat auf ein Geburtstagsessen, einen Kuchen zum Beispiel, dann macht er einfach die Augen zu für ein Momentchen, legt eine Hand auf den Bauch und klöpfelt mit dem Zeigefinger ganz fein gegen seinen Bauchnabel. So tun nämlich die Muns zaubern. 1, 2, 3 Mal auf den Bauchnabel pöppelt und schon steht ein Kuchen vor ihm, gemacht aus Kräutchen und Honig und ganz viel frischen Blumen. Der Flick ist ganz oft ohne jemanden im Schlummerland unterwegs, weil er das am schönsten findet. Trotzdem fühlt sich der Flick nie allein, ganz und gar nicht. Er hat nämlich wie wir Mami und Papi. Aber der Flick hat nicht nur eine Mami und ein Papi, nein, bei den Muns ist es eben ein bisschen anders. Weil bei den Muns sind alle füreinander Mami und Papi, Brüder und Schwester, Freund und Freundin. So schauen alle aufeinander gleich gut, haben sich gern und helfen einander, wenn es jemandem gerade nicht so gut geht. Das kommt im Schlummerland allerdings nur sehr selten vor,
weil das Schlummerland ist so gewachsen, dass sich da alle Wesen wohlfühlen. Die Pflanzen haben ihren Platz im Schlummerland, genauso wie die Muns und alle kleinen, mittleren und grossen Tiere. Alle Geschöpfe haben genau so viel Platz, wie es braucht. Alle essen und trinken genau so viel, wie es müssen. Nie mehr oder weniger. Darum hat es immer von allem genug und alle können nehmen, auf was sie gerade Lust haben. Der Flick zum Beispiel hat besonders gern die reifen, dunkelvioletten Beeren von den grossen Büschen. Die Beeren sind süß und sauer gleichzeitig, saftig und warm. Die Büsche mit dem Flick seiner Lieblingsbeere wachsen ganz nah am Wasser und dünkeln ihre Würzeli ins fließende, frische, kristallklare Wasser und trinken. Sie brauchen das Wasser, um sie den Beeren in den feinen, süßen Saft zu verwandeln, den der Flick so gerne hat. Heute scheint die Sonne warm vom Himmel und es bläst einen kühlen, angenehmen Wind. Der Flick sitzt unter seinem Beerenbusch am Wasser und pflückt die süßen Kügel ab den Ästen und schoppt sie sich genüsslich ins Maul. Er schleckt sich gerade den dunkelroten Saft von den Fingern, dann merkt er, dass sich neben seinen Füßen etwas bewegt. Mit grossen, neugierigen Augen schaut er an den Ort am Rand des plätschernden Flüssli. Auf einem Stein im Wasser sieht der Flick etwas sitzen. Ein Wesen, das fast durchsichtig ist. Es schimmert. Es ist munzig klein, wie ein Mückli so klein. Es hat ein Kleid an, das aus Müscheli gemacht ist. Es schimmert rosarot-silbrig und tönt, wenn sich das Mückliwesen bewegt. Das Wesen hat ganz kurze, hellblonde Haare und lange Ohrenringli. Ohrenringli, die sind wie eine Kette aus Wassertröpfchen. Auch um den Hals hat es diese Wassertröpfchenkette. Ganz viel davon, so, dass alles ums herum klimpert, wie Kristall, die aneinander tängeln. Das Mückliwesen ist ein Wassergeistli, das überall dort lebt, wo Wasser fließt. Das Wassergeistli schaut den Flick an und der Flick schaut das Wassergeistli an. Ob es mich echt versteht? Fragt sich der Flick. Da nickt das Wassergeistli nur. Der Flick denkt, ich glaube, das Wassergeistli kann meine Gedanken lesen. Und auch da nickt das Wassergeistli wieder. Dem Flick gefällt das Spiel. Er denkt etwas, das Wassergeistli nickt und so weiss er, dass es verstanden hat. Er denkt, ich würde gerne mal wie die Würzeli von dem Gebüsch da im Wasser hin und her schwingen und mich treiben lassen. Das wäre sicher schön, wie schweben und schwimmen gleichzeitig. Das kleine Flügelwesen sitzt auf aus seinem Schneidersitz und setzt seine Flügel in Bewegung. Ein feines Surren ist zu hören und der Flick spürt einen feinen Luftzug, der die Haare an seinem Kopf streift. Das Wassergeistli hebt seinen winzig kleinen Zeigefinger in die Luft und der Flick spürt, wie er leichter wird. Es ist, wie wenn sein Körper ein Ballon wäre und mit Luft gefüllt werden. Er wird leichter und leichter, so leicht, dass er anfängt zu schweben. Es ist ein wunderbares Gefühl, das der Flick vom Boden abhebt, nur ganz wenig. Sanft schwankt er in der Luft hin und her und hin und her. Die Haare auf seinem Körper bewegen sich hin und her und werden fein besprenkelt vom Wasser aus dem Fluss. Das Leichterwerden, das Schwanken vom Flick in der Luft, all das macht das Wassergeistli mit seinem Finger,
wo sich wie der Flick in einem ganz langsamen Takt hin und her bewegt. Der Flick schwebt über dem Wasser. Er macht seine Augen ein bisschen auf, schaut das Wassergeistli an und nickt. Und das Wassergeistli nickt zurück. Und dann taucht er ganz langsam mit dem ganzen Körper ein, ins Wasser. Das Wasser ist warm und weich, fast wie eine flüssige Decke. Sie berührt dem Flick seine Schultern, seine Arme, seine Hände und Finger, seinen Rücken, sein Füdli, die Beine, die Knie, seine Wädli und Füße, die Zehen. Alles wird ganz langsam umflossen vom Wasser. Der Flick hat seine Ohren jetzt unter dem Wasser und die Welt um ihn herum ist still. Er hört seinen Schnuff ein und aus. Ein und aus. Der Flick ist Teil vom Wasser und das Wasser ist Teil vom Flick. Alles fließt im Flick und um den Flick und er ist ganz allein mit sich und seinem Schnuff. In dem Wasser ist es so ruhig und das, obwohl das Wasser in Bewegung ist. Das Wasser bewegt sich und steht doch irgendwie still. Umgeben von Wasser döst der Flick ein. Das Wassergeistli, das ihn ins Wasser getragen hat mit seinen Zauberkräften, hebt den Flick an die Wasseroberfläche. Sein Gesicht schaut zum Wasser aus. In seinen Wimpern hängen durchsichtige Tröpfchen wie Perlen. Er schläft und das Wasser um ihn herum fließt über seine Schultern, seinen Rücken, seine Beine und Füße. Das Wassergeistli schmunzelt. Es kennt das Gefühl, das der Flick jetzt gerade spürt. Es kennt es, weil das Wassergeistli besteht selber aus Wasser. Wenn es nicht in der Form von einem Wassergeist ist es ein Wassertropfen. Ein einziger, umgeben von allen anderen Tropfen im Fluss. Und manchmal ist es der Fluss und manchmal ein Tropfen. Und beides ist schön, weil beides ist aus dem Gleichen gemacht, aus Wasser, wo fließt. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Und ein und aus.